Willkommen zu Frequent Traveler TV. Heute wieder frisch, hups, zu viele Knöpfe, zu viel falsch gedrückt. Etwas verspätet, I'm sorry for that, hatte noch was mit USA klären müssen, aber jetzt bin ich da, nur für euch, frisch gepresst die Sendung. 4 Minuten darf nicht passieren, aber so ist das manchmal im Leben. Der Flughafen Düsseldorf hat auch nach einer Bestrafung gerufen für die Freunde der letzten Generation. Dann geht es weiter mit der starken Buchungslage. Fluggesellschaften machen Gewinne. Warum? Weil die Tickets teurer werden. British Airways, Finnair und alle anderen sind da gute Beispiele. Weiter geht dann das Thema mit Eurowings, die dann doch nicht mit dem 321er Neo in die USA fliegen. Und wir haben Swiss, die auf den Flügen, Langstrecke zumindest, gratis Internet einführen. Werden wir auch nochmal durchdiskutieren. Wer bei Alaska Airlines sammelt, kann jetzt auch bei Starlux seine Meilen ausgeben. Und wir haben dann IHG, so eine Art Reminder für alle Leute, die bei IHG Meilen sammeln oder Punkte sammeln. Die kann man jetzt noch mit 100% Bonus kaufen. Ganz wichtig, bis heute Abend. Und ein Deals und Deal habe ich euch auch jetzt nach mehreren Tagen wieder ausgegraben mit der Scandinavian Airlines in der J, also in der Business Class nach New York von Göteborg aus. Jetzt geht's los. Denkt dran, den Kanal zu abonnieren, die Glocke anzumachen, ein Like dazulassen. Aber auch ganz, ganz wichtig, Kanalmitgliedschaft, T-Shirt kaufen und wir haben viele lustige Gäste in Frankfurt und in Berlin. In Frankfurt werden wir vielleicht auch Matthias Böse haben. Er hat an dem Tag eine Gerichtsverhandlung. Also vielleicht kommt er vorbei. Ich bearbeite ihn gerade, dass er mit uns oben Wein schlürft. So, jetzt geht es zum ersten Thema und das ist der Flughafen Düsseldorf. Der Flughafen Düsseldorf hatte ja auch eine Heimsuchung der letzten Generation. Und die Staatsanwaltschaft ermittelt auch. Und es gibt jetzt nun auch zivilrechtliche Folgen. Und die zivilrechtlichen Folgen, schwieriges Wort, sind auch schwerwiegender als das, was der Staat anscheinend auffährt. Im Moment ist es ja so, dass da die Gerichtsverhandlungen so durchwachsen ausgehen. Einige gehen da für ein paar Monate in den Knast. Aber das ist jetzt nicht wirklich etwas, was die Leute abschreckt. Was die vielleicht abschreckt, ist die Zahlung von Strafe. Die DHL hat in Leipzig Abstand genommen, aber der Flughafen will unter anderem wegen der ausgefallenen Flüge Schadensersatz fordern. Das kann teuer werden. Andere Flughäfen sind da so ein bisschen beißgehemmt, um es mal zu sagen. Aber Düsseldorf sagt, nein, wir möchten das machen und man werde entsprechende Ansprüche geltend machen. Denn vor gut 2 Wochen war es ja so, dass der Zaun durchschnitten worden ist und der Flugverkehr unterbrochen werden musste, weil sich auf dem Rollfeld festgeklebt wurde. Es gab viele Ausfälle, es gab Verspätungen und Hamburg hat ja auch da sein Lied von singen können. Man hatte das ja in Düsseldorf auch angekündigt, dass man es durchzieht und jetzt hat man das auch anscheinend so gemacht, denn die entgangenen Erlöse durch die Unterbrechung des Flugbetriebes ließen sich noch nicht abschließend beziffern, aber es waren nach Angaben 48 Flüge, die annulliert worden sind und 2 umgeleitet worden. Und demnach gab es bei vielen der insgesamt 480 Flüge Verspätungen, in Einzelfällen sogar 90 Minuten und länger. Die Staatsanwaltschaft wird nun 9 Beschuldigte wegen Sachbeschädigung und Hausfriedensbruch ermitteln.
Die letzte Generation hat das ganze Jahr in München, auf Sylt muss ich ja sagen, ist ja eine Insel, aber auch in Hamburg durchgezogen. Also Hamburg, Berlin, Sylt, München, aber ist ja egal, ihr wisst ja wo, an verschiedensten. Und da bleibt es halt wirklich abzuwarten, was da passiert. Ich bin mal gespannt, was ihr dazu denkt, ob ihr sagt, Kopf ab, runter mit der letzten Generation von der Landebahn, oder ob ihr sagt, nee, das muss die Allgemeinheit tragen. Da bin ich mal gespannt, was eure Meinung zu ist. Denkt dran, unten immer schön kommentieren. Dann geht es weiter mit starker Buchungslage. Und das ist etwas, was verwirrend ist für viele. Denn wenn wir Carsten Spohr hören, ja, mit Covid 2026 frühestens und so weiter. Nee, 2023, die Hecke brennt. Oder wie man in Norddeutschland sagt, Hermann Löhns, die Heide brennt. Und das ist bei den Fluggesellschaften auch so. British Airways zum Beispiel, die sagen, dass man so eine starke Nachfrage hat. Wir haben es in den USA, glaube ich, United oder American Airlines war es, die haben auch gesagt, dass sie über den Sommer hinaus dort eine sehr gute Buchungslage haben. Und selbst der IAG-Chef Luis Gallego sagte in einer Mitteilung heute, dass man am Ende des Tages dieses Jahr wirklich die Vor-Corona-Niveaus erreicht hat. Also dass man auf Vorkrisenniveau wieder zurück ist. Im zweiten Quartal stärkte vor allem die Iberia das Ergebnis bei der IHG und Madrid ist quasi da der Motor, wo man die starke Nachfrage für die Transatlantikflüge von Nord- und Südamerika vor allem spürt. Bei British Airways ist der Bedarf etwas zurück, weil das mal so eine Geschäftsreisenveranstaltung ist. Aber die Freizeitreisen sind halt die jetzt zurückkommen. Auch die Interkontinentalflotte wird dort verstärkt. Heißt also, man hat 6 787er sowie für die Iberia auch einen 350er zusätzlich bestellt, beziehungsweise die Optionen sind dafür gezogen worden. Damit möchte man auch nochmal die Möglichkeiten erweitern, 6 Dreamliner-Bestellungen sich zu sichern und man will auch 2025 und 2026 diese ausliefern lassen, damit sie auf der Langstrecke genutzt werden. Man hat ja auch bei British Airways die 380er wesentlich optimistischer betrachtet, indem man da auch wirklich anfängt, Retrofit zu machen, also richtig Geld zu investieren in die Buden. Und da geht man halt wirklich von aus, dass die dann fliegen. Daran sieht man auch, dass es denen gar nicht so schlecht geht. Auch bei der Air France KLM ist es so, dass die Ticketnachfrage sehr, sehr hoch ist und damit ist dort auch der Gewinn verdoppelt. Heißt also, dass man von einer Auslastung um 14% hingehen kann, also dass die Preise gestiegen sind, die Umsätze gestiegen sind, auf 7,6 Milliarden Euro. Das sind Summen, die sind krass. Und da muss man ja halt Ehrlichkeit halber sagen, da werden wir als Passagiere wirklich geschröpft. Und weil die Flüge voll sind, ich habe zum Beispiel meine Flüge für den Stammtisch gebucht, 600 Euro. Economy. Ja, Handgepäcks-Only-Tarif. 600 Euro. Das heißt, ich fliege jetzt etwas anders, als ich fliegen wollte und ich bezahle immer noch 350 bis 400 Euro, um nach Frankfurt oder nach Berlin zum Stammtisch zu kommen. Selbst für München, was ja im November erst ist, auch Ticket 450 Euro. Sind die alle besoffen? Also ich meine, die Preise habe ich lange nicht mehr so gehabt. Also das wird schwierig, wenn das so teuer wird. Also da muss man gucken, was man macht. Habe ich heute erst gesehen. Und daran seht ihr halt, wenn ihr Flüge bucht, bucht sie rechtzeitig oder geht auf Angebote oder nutzt Punkte, Meilen und Status, um diese Kosten runterzudrücken. Alleine der Koffer, den man bei Finnair in der untersten und billigsten Buchungsklasse nicht mitbekommen kann, 50 Euro. 50 Euro, sind die bekloppt oder was? Also unglaublich, schwierig. Nun gut. Da bin ich mal gespannt, was eure Erfahrung ist, ob ihr auch teure Tickets gesehen habt oder ob das etwas ist, was nur für mich gilt. Glaube ich natürlich nicht, dass das nur für mich gilt. Das gilt für alle. So, dann geht es weiter mit der Eurowings. Die Eurowings hat ja groß auf dicke Hose gemacht und sie haben gesagt, hey, wir fliegen mit dem Flugzeug und zwar mit dem 321er nach Dubai mit dem Neo. Und da muss man sagen, ja, das kann schon sein, aber
wird nichts mit dem Neo. Denn das ist so, dass man jetzt nicht mit einem 321 Neo sieht, sondern nur mit einem 320er Neo. Das heißt also anstatt 232 Plätze 180. Damit hat man 52 Sitzplätze weniger. Das ist interessant, denn man hatte für den 31. März bis zum 28. April einen 321er im Plan, aber davor ist es halt wirklich nur der 320er. Das ist etwas, was natürlich unschön ist, wenn man ehrlich ist, weil, ich sag mal so, im 321er hast du ja 2 Exit Rows im Prinzip, die du utilisieren kannst als Passagier, die echte sind. Hast du in einem 320er natürlich auch 2 Exit Rows, aber die sind nicht ganz so hübsch, meiner Meinung nach. Aber das ist ja so ein anderes Thema. Denn der Grund dafür ist, dass man mit dem 321 Neo in der Zeit die starke Nachfrage ans Mittelmeer als der Feriendestination sieht. Und deshalb ist es operationell sinnvoller und die können damit wahrscheinlich mehr Knete machen. Denn 4.625 Kilometer von Berlin oder 4.758 von Stuttgart, das ist natürlich relativ cool. Und bereits Monate vor dem Erstflug hat man eine starke Nachfrage, aber anscheinend halt nicht so, dass man den 321 Neo füllt. Ich finde es schade, denn gerade jetzt in der Zeit Dubai in dem Winter ist eine sehr, sehr schöne Geschichte. Bei uns Schnee. In Dubai angenehme 20 Grad, so plus minus ein bisschen. Ja, dann geht es direkt weiter zum Thema mit der Swiss. Und die Swiss, die hat News. Und diese News sind doch Balsam für meine Ohren. Denn wenn wir uns mal anschauen, was die Swiss dort anbietet, ist auf der Langstrecke gratis Internet, aber nur zum Chatten. Ich habe das Bild auch für euch. Ich muss jetzt mal gucken, wo haben wir das denn? Wegen des Calls habe ich das verpeilt, aber da ist es. Da seht ihr das Angebot, die Wi-Fi-Pakete. Ich kann mal das, das ist, da zurückbleiben. Kann mal kurz das wegblenden, dann steht da nämlich nur das Wi-Fi-Zeichen. Und zwar, da gibt es 3 Pakete. Einmal das Messaging-Komplettpaket mit Textmitteilungen, zum Beispiel WhatsApp oder aber auch Facebook und so weiter, Messages. Oder auch das Teilen von Fotos ist kostenlos. Wenn ihr E-Mails und so weiter verschicken wollt, dann gibt es das 4-Stunden-Paket für 25 Stutz oder das Wi-Fi Premium-Paket, was dann in den ganzen Flug gilt, für 35 Stutz. Da sind natürlich die Fragen an euch, inwieweit ihr das jetzt spannend findet und sagt, ob diese unbegrenzte Datenmenge, die verfügbar ist, etwas ist, was ihr benutzt, oder aber auch hier die Frage des Tages einzublenden. Die muss ich mal suchen, wo ich die selber gemacht habe. Wo ist das denn hier? Wo hat er denn die Frage des Tages? Da ist es doch. Hier ist es, nutzt du den Messenger auf Flügen oder das Internet im Allgemeinen? Ich selber habe ja auch schon im Flugzeug meine Sendung vorbereitet. Also senden oder sowas geht von da aus leider nicht, weil die Qualität einfach zu schlecht ist. Ich kann auch nicht hochladen, wenn ich eine Sendung vorbereitet habe. Deshalb schwitze ich auch manchmal am Boden, wenn ich mein Handy da nochmal schnell da die Sendung mit 3, 4, 5 oder 6 Gigabyte hochlade, weil wir ja in 4K produzieren. Und das ist dann leider in dem Netz nicht möglich. Aber man kann trotzdem Nachrichten machen, das finde ich cool. Und das werde ich auch kostenlos nutzen. Und das Schöne ist für alle Buchungsklassen. Das heißt also für Economy, für Business, für Premium Economy habe ich vergessen und auch für First Class. Da bin ich mal gespannt, was ihr antwortet und was ihr dazu sagt. Dann haben wir mit Alaska Airlines eine Fluggesellschaft, bei der man jetzt ja auch bei der Oneworld ist und da auch dann mit guter Grammatik Meilen sammeln kann. Die in Taipei beheimatete Starlux Airlines, die haben ein Agreement unterschrieben im April, dass man dort nicht nur Meilen sammeln kann auf Alaska Mileage-Plan, sondern auch ausgeben kann. Natürlich ist es so, Alaska Airlines, ich muss natürlich den Hinweis wieder geben auf amerikanische Kreditkarten, wer eine amerikanische Kreditkarte mit Alaska Mileage Plan Sammelmöglichkeit haben will, dummer, ne? Da kann man das halt machen und interessanterweise, ich finde die Fluggesellschaft auch relativ cool
Und zwar von der Qualität, von der Farbanmutung her. Und deshalb können wir auch mal kurz hier die Karte uns angucken. Da seht ihr das auch, dass die also von Taipei aus nach Los Angeles fliegen, nach Okinawa, also das heißt Japan, Osaka, Tokio, Sendai, Sapporo, aber auch dann nach den Philippines, Clark und Manila oder Cebu oder dann nach Vietnam oder sogar nach Da Nang in Vietnam, Bangkok, Hanoi wäre dann auch interessant, aber auch Macau, Penang, Kuala Lumpur und Singapur. Also insofern, wer zum Beispiel von Los Angeles über Taipei nach Singapur fliegen wollen würde, kann das mit den Freunden bei Starlux machen. Da sieht man dann zum Beispiel, dass solche Flüge 42.000 Meilen kosten. Wenn man zum Beispiel von Bangkok über Taipei nach Los Angeles fliegt und das Ganze kostet an Gebühren, festhalten, $68. Ja, also ihr seht, nicht so ein Ding, wo man viel Geld für ausgeben muss für den Flug. Dann geht es weiter. Nur noch heute, das ist eine Erinnerung für alle, die bei IHG sammeln. Ihr könnt euch melden, wer sagt, ich sammle bei IHG, der sollte einmal den Like-Button drücken. Und wer sagt, ich sammle nicht bei IHG, sollte auch den Like-Button drücken. Dort läuft heute aus die Aktion, wo man 100% Bonus bekommt für den Flash Sale. Heißt also, wenn man Meilen kauft, 150.000, würde man 150.000 Meilen als Bonus bekommen. Das sind dann zusammen 300.000 für 1.500 US-Dollar. Wichtig ist natürlich, wenn man bei den Freunden von IHG Rewards das kauft, Use Case haben, und die sind leider etwas unattraktiver geworden in dem Sinne, weil die Preise sich der Punkte Macht anschließen. Heißt also, wenn der Preis hochgeht, gehen die Punkte auch hoch. Und eine Sache macht es aber dann doch wieder schön, wenn man dann kauft, dann gibt es nämlich die 4. Nacht kostenlos. Und ich hatte heute, glaube ich, bei Marriott gebucht, da war auch, glaube ich, die 5. Nacht kostenfrei auf Punkte. Also auch immer ein cooles Benefit, das sollte man im Hinterkopf behalten. Was gibt es noch zu sagen? Kauft keine Meilen bei IHG, wenn es nicht 100% Bonus gibt oder 50% Rabatt. Ich würde immer andersrum machen. Ich würde immer, wenn es 100% Bonus gibt, bei 50% Rabatt, das ist ja die Menge an Meilen weniger. Das nur so als Hinweis. Dann haben wir einen Dealzone-Deal seit langem. Und dieser Dealzone-Deal, der ist ganz hübsch, finde ich. Da seht ihr es einmal von, warum hat er das denn gemacht? Er hat noch den Deal von woanders drin. Jetzt ist er richtig. Von Göteborg nach Newark für 3.799 Meilen hin und zurück. Da ist es so, dass ihr das Ganze in der Buchungsklasse J abfliegen könnt. Und die Buchungsklasse J, ups, warum habe ich denn so viele Fenster? Ach so, falsches Fenster aufgegangen. Ha, habt ihr gesehen, wie ich die Zeit eingetragen habe? Unangenehm. Auf jeden Fall Buchungsklasse J. Und was wichtig ist noch zu merken, gebucht werden muss bis zum 2. August, wenn ich das richtig im Kopf habe. Mindestaufenthalt gibt es auch. Heißt also 6 Tage Aufenthalt, dann wieder zurück. Und 1.389 € ist doch mal okay. Jetzt seht ihr die Meilen. Und die Meilen sind bei Air China mit 15.246, 15.158 gibt es bei Air China und bei Air Portugal. Dann Copa 11.368, genau wie Egypt Air. Dann Aegean, Türkisch, aber auch bei Lufthansa. Und bei Avianca, Virgin Atlantic hat auch nochmal dieselben Meilen. 9.474 Meilen gibt es bei Virgin, bei Thai, bei United, bei Singapur, bei Air Canada, Asiana, South African, EFA, Äthiopien und All Nippon haben 7.578 und 0 Meilen bei den Freunden von Air New Zealand. Damit habt ihr doch gerechnet, oder? Wer nicht damit gerechnet hat, sollte Bescheid sagen. Ich habe nicht damit gerechnet. Also, gut, dann nochmal die Frage des Tages für euch hier reinkopiert. Nutzt ihr den Messenger auf den Flügen, also das Internet, oder sagt ihr, nee, das ist alles
zu doof, ich will meine Ruhe haben, ich habe da keinen Bock, ich will mit keinem reden, ich will mit keinem was zu tun haben, ich möchte entspannen. Da bin ich mal auf eure Antworten gespannt. So, dann gucken wir mal. Sven, als erstes, auf Flügen freue ich mich auf Digital Detoxing, darauf mal nicht erreichbar zu sein. Internet im Flieger ist mir also wurscht. Hallo Guido, Grüße nach Brüssel, Grüße nach Berlin. Und Guido macht das richtig. Erstmal den Kanal liken und er ist da bei Sven, braucht kein Internet im Flieger, auch kein Messenger, bin froh, weit weg von der alltäglichen Routine zu sein. Frank, Hallöchen. Und dann einmal auf Langstreckenflügen möchte ich gerne Bilder verschicken und im Internet surfen können, wenn möglich, ohne Datenbegrenzung. Und dafür zahle ich gerne. Aber brauchst du nicht, das Paket ist ja kostenfrei. Dann einmal ein Moin nach Darmstadt, einmal ein Hallo nach Berlin an die Frau Ahlert, einmal ein Servus an Ronny, einmal Venture X, Hallöchen, Kanalmitgliedschaft. Fehlt der Haken. Bei Gregor ist der Haken, Grüße. Das Bild ist wieder, ja, die Sonne steht im Moment ungünstig, muss ich ehrlicherweise gestehen, und ich habe auch keine Möglichkeit, das wirklich zu verdunkeln. Mehr Culpa. Als es ein bisschen dunkler war, als wir Gewitter hatten, da war es etwas besser, aber das wird nichts. Das ist leider so. Ihr müsst einfach das Ganze als cineastisches Kunstwerk sehen. Dann EU-Flügen gibt es einige Male immer in letzter Zeit 30 Minuten Chat für umsonst, bislang nie genutzt, eine kleine Auszeit und nur Musik hören ist auch schon geil. Ja, das ist richtig, wobei jetzt ist es nur so kostenfrei, wenn du diese Lufthansa-ID hast. Also die wollen diese komische Travel-ID da verhökern. Ja, schade, dass du am 16.08. nicht kannst. Das ist so. Du verpasst Leute. Es kommt auch jemand von Hürth vielleicht. Ja? Ach, wir haben so viele Leute, die wir haben. Dann Gregor, bis jetzt synchroniere ich meistens mein MacBook in der Lounge, um dann während des Fluges E-Mails beantworten zu können. Das ist ein, okay. Ja, nee, das mache ich nicht. Da bin ich nicht, das mache ich nicht. Dann, wenn ich aber längere Strecken fliege und beruflich unterwegs bin, nutze ich das Internet schon, wenn es verfügbar ist, klar. Ganz klar Wege mit der letzten Generation, ja, absolut. Die Demonstranten müssen aus meiner Sicht die finanziellen Konsequenzen tragen, nicht nur die Flughäfen haben Ausfälle, es trifft ihr genau, das ist richtig, das muss alle betreffen. Dann 600 Euro, das war, ach so, ja, die Zeiten sind vorbei, ja, so ist das mit den Preisen, da werden wir leider tief in die Tasche greifen müssen. Für die Aktion der Klimaterroristen sollte das Verursacherprinzip gelten, Haftung zu 100% der Personen, die, ja, aber da ist ja auch das Problem, dass das irgendwie bezahlt wird. Und ich hatte mich gewundert, dass die über 1 Million auf dem Konto haben von Spenden. Wer spendet denn für so einen Quatsch? Ich habe gestern noch einen Gabelflug ab Frankfurt nach Simmer, weiter Bangkok für 700 Euro mit Singapur. Ja, sehr schön. Economy natürlich, muss man der Ehrlichkeit halber sagen. Chatten geht gerade, auch generell möchte ich Reisen entspannt und ohne Internet erleben. Leider gibt es zu viele Menschen, die ihre Telefone nicht stumm schalten. Ja, das ist natürlich absolut wichtig, dass man das stumm schaltet oder sich die Pinökel ins Ohr drückt. Also sonst geht das gar nicht. Telegram ohne Paket vermisse allgemein Panasonic-Zugang, den es mal gab. Ja gut, kann ich alles haben. Ja, das weiß ich nicht, ob die zur OneWorld gehen, aber zumindest haben die dann eine Kooperation. Ja, und dann vielleicht so eine Schiebetür einbauen, wie in der Bahn. Ja, 68 US-Dollar. Bei Tagesflügen kann man ja noch vorstellen, aber bei Nachtflügen würde ich es nicht machen, da will ich ja schlafen. Ja, das ist natürlich auch das Thema, warum es bei der Swiss nicht kostenfrei ist. Aber vielleicht werden die Voucher jetzt geändert, dass es nicht mehr diese 50 MB gibt. Genau. Genau, da ist es auch so, da hat Sanjay direkt schon das gesagt, was ich gehofft habe. Ich habe das auch ehrlicherweise nicht komplett durchgelesen, zu meiner Schande. Nutze Internet meistens nur dann, wenn es auch Verspätung gibt und die Flight Stats verwende, bekannt darüber zu verfügen. Beim Fliegen tue ich lieber essen oder schlafen. Okay.
Gab keine Gratis-Kanalmitgliedschaft letztens. Ja, das ist richtig, weil jetzt ist Bezahlen angesagt. Du warst da nicht da, als es die kostenfrei gab. Ja, so ist das. Richtig, deshalb heißt Sonnenuntergang auf Finnisch auch Helsinki. Sonnenuntergang Helsinki ist Sunset Helsinki ist heute um 22:02, um ganz genau zu sein. Und das ist jetzt hier 8:28 Uhr, nur damit man es mal gehört hat. Ja, damit haben wir alles abgearbeitet, 41 Kommentare. Ich danke euch, dass ihr heute dabei wart bei Frequent Traveler TV. Und ich freue mich auf euch und ganz wichtig, denkt dran, immer schön den Kanal abonnieren, Glocke, Like da lassen, Kanalmitgliedschaft und seid nicht wie Venture X, sondern schließt sie ab und wartet nicht nur, dass es die irgendwann mal wieder als Sonderaktion von mir als Geburtstagsvariante rausgibt. Richtig, so war das. Das war der Grund. Also, ich danke euch und ich freue mich dann bis morgen in Alter und in Frische. Oh, jetzt seht ihr auch übrigens, der Punkt, der da ist auf der Linse, ist von der Sonnenreflexion. Warte, ich mache das mal weg. Seht ihr? Und jetzt ist es weg. Zack. Und dann ist es wieder da und ist wieder weg. So, damit wisst ihr den Grund, warum das Bild so ist. Also, bis morgen. Ciao, ciao. Ich bin dann jetzt raus und das ist der Abspann.